Was? Ein Festival? Da auf der Ferber Wiese? Cirque de Loin, Oeli Hirtze, Lucy & Lucky Lou, Very, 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 Very Little Circus. Zirkusanimation und das grosse Zirkuszelt. Da in der Mitte für Wetzige? Das wird ja ein Fest! Und wenn es regnet? Ein grosses Dach! Natürlich! Alles zu 100% wetterfest! Und das Trinken und das Essen gibt es auch noch an der Bar. 21. bis 25. August, nur da auf der Ferber Wiese. Du kommst auch! 22. August, nur da auf der Ferber Wiese. 23. August, nur da auf der Ferber Wiese letztenern! 23. August, nur da auf der Ferber Wiese.